Quietscheenten-Alarm in Hongkong. Dieses Gummitier dominiert jetzt den Hafen der chinesischen Metropole. 16,5 Meter hoch ist die aufblasbare Ente, so hoch wie ein sechsstöckiges Gebäude. Der niederländische Künstler Florentijn Hofman hat die Quietscheente auf eine Reise um die Welt geschickt. Das Riesenspielzeug würde Ernie aus der Sesamstraße begeistern, Loriots Herren im Bad würden staunen und so mancher leibhaftige Mensch fühlt sich zurückversetzt in seine Kindheit, so wie hier beim Besuch der Quietscheente in Sydney. Für den Künstler Hofman ist die ganze Welt eine Badewanne. Sein Werk soll den Betrachtern zeigen, dass sie miteinander verbunden sind und dass sie sich Zeit nehmen sollen, ihre Umwelt zu betrachten. Und das Tier ist ansteckend. Es bringt nicht etwa die Vogelgrippe, sondern gute Laune. Badewannenkapitäne und andere Schaulustige können die Ente bis zum 9. Juni in Hongkong bewundern.